Stellt euch vor, ihr kommt das erste Mal zu einer neuen Putzstelle und findet Folgendes vor. Surprise! Das ist jetzt tatsächlich passiert. Eine Dame muss das erste Mal zu einer Putzstelle, für die sie im Voraus bezahlt worden ist, und findet dort ein Glas mit einem Post-it-Zettel dran, dass die Familie 100 kleine Mini-Quietscheenten im Haus verteilt hat, um sicherzugehen, dass denn auch wirklich sauber geputzt wird. Denn die Reinigungsdame soll bitte alle Enten einsammeln und in dieses Glas reinpacken. Kein Scherz, es ist tatsächlich passiert und ich finde es ziemlich cringe. Also ja, ein Teil von mir kann verstehen, dass man kontrollieren möchte und sicher gehen möchte, dass wirklich alle Ecken sauber gemacht sind. Aber das Ganze so aufzuziehen, finde ich schon ziemlich unangenehm. Und ein Teil von mir denkt sich, wenn du Zeit hattest, 100 Enten zu verstecken, hättest du die Zeit auch nutzen können, selber sauber zu machen, so wie es bei dir zu Hause offensichtlich aussieht. Die Reinigungsdame hat also angefangen zu putzen, hat am Ende aber nur 76 von den Enten gefunden und den Job sofort wieder gekündigt. Sie war ganz froh, dass sie im Voraus bezahlt worden ist, denn nochmal wäre sie dort nicht hingegangen. Erzählt mir gerne die merkwürdigsten Geschichten, die ihr mal bei der Arbeit erlebt habt, denn das finde ich schon ziemlich strange.